University of Manitoba campuses, which are located on the original lands of the Anishinaabe, Cree, Oji-Cree, Dakota, and Dene peoples, and on the homeland of the Métis Nation. We are deeply grateful to work, learn, and make music on this beautiful land. My name is Laura Lowen, and I am the Professor of Collaborative Piano and the Associate Dean Undergraduate for the Desautels Faculty. And normally, I would be sitting in the audience, cheering the students on, but today I'm also acting as host because our dean, Dr. Edward Jurkowski, is ill and is unable to be here today. He sends his regards, and he's really, really sorry that he can't be here with us today. The Zita Bernstein Leader Competition has been in place for 25 years, and it was the vision of Mark and Zita Bernstein. Zita loved German Leader and traveled around the world to enjoy concerts everywhere. And they wanted to create a competition for the students at the University of Manitoba, for undergraduate students at the University of Manitoba, because they wanted to make sure at a pretty early stage in the students' development that the students had an opportunity to explore this extraordinary repertoire. And they hoped that the students would fall in love with it as much as they had. And it is certainly a central part of our year here at the Desautels faculty. The students love the exploring this repertoire, and I feel like the competition just encourages them to dig a little deeper, take a few more risks, and explore this music with more concentration and love. We are really, really grateful that Marian Bernstein, the daughter of Mark and Zita, is here with us. And please join me in thanking her. As I say, this competition is a labor of love for the entire vocal area. And we are led this year by Tracy Dahl, who's done an extraordinary job of organizing the entire competition. So please let's... And we are very grateful to have three extraordinary judges join us today. Rob Herriot is from Winnipeg. He is a tenor and an inspiring mentor as a stage director and musician. And we are so glad that you are here to share your wisdom and love for art song with us. And a special guest this week, we have Martha Guth and Graham Johnson. They are both extraordinary artists who have devoted enormous amounts of their life to exploring art song. And they are here not just for tonight, but for an entire week where we are going to celebrate the art of German Leader. So tomorrow, Graham is going to give a lecture at 1:30. And then on this very stage at 7:30 tomorrow night, Martha and Graham are going to do a really fantastic concert. And then on Thursday, Graham is going to do a masterclass. And we hope that you can join us for all of those activities. There should be posters around with that information. Let's thank them for being here. So without further ado, please sit back and enjoy this concert where the singers and pianists from the Desautels Faculty of Music share their love and passion for German Leader. Thank you for being here.
das seine Wörtchen, das andere heißet nein. Die beiden Wörtchen schließen die ganze Welt hier ein. Die beiden Wörtchen schließen die ganze Welt mir ein. Tausend Armen zu hören, könnt ich draußen sie herführen, könnt ich wehen durch alle Heile, könnt ich drehen alle Steine, dass die schöne Melanin merkte meinen treuen Sinn, dass die schöne Melanin merkte meinen treuen Sinn. Ach, wie ist mein Arm so schwach, was ich hebe, was ich trage, was ich schneide, was ich schlage. Jeder Knappe tut mir's nach, jeder Knappe tut mir's nach. Und da sitz ich in der großen Wohne, in der stillen kühlen Feuerstunde. Und der Meister spricht zu allen, euer Werk hat mir gefallen, euer Werk hat mir gefallen. Und das liebe Mädchen thank you.
meinem Schatten. Doch stehen der Studenten drei mit Flöte und Kalk und Zither und singen und spielen dabei.
heim über ihre Hausfossier. Da liege du noch still, nein, immer nein. Ei, was hab ich zu erwarten? Ei, was wird das Ende sein? Ei, was wird das Ende sein? Rüget mich die Ahnung nicht, zeigt sich einer, den ich meine. Schön, da kommt er ja, der eine Kürb, kannte seine Pflicht. Eine reiche Witwe, wer? Ja, schreit sie, ich vergehe, o verruchter Bösewicht, o verruchter Bösewicht. Herzlein tut viel verlos, eine schwule und enge Mauer. Eine Reise, Geld und Lust in Überfluss, Geld und Lust in Überfluss. Dieser Karo König da muss kein Fürst sein oder König, und es geht daran nur wenig, bin ich selber Fürstin, ja. Ein Feind, der mir zu schaden sich bemüht bei seiner Gnade, und ein Blonder steht mir nah. Ein Geheimnis kommt zu Tage, und ich flüchte noch bei Zeiten. Fahret wohl, ihr Helligkeiten, oh, das war ein harter Schlag. Eine Menge, bilden um mich ein Gedränge, dass ich sie kaum zählen mag. Die dumme Frau im Gesicht, kommt die alte Dame mit Keuchen hin und Lust mir zu verscheuchen, die Jugend mir gebricht. Die aufwacht und die Mund zu schenken aufmacht. Nein, die Tarte lügen nicht. Nein, die Karten lügen nicht. Nein, die Karten lügen nicht. Angeblickt, nun hab ich.
Oh,
Zogen zwei Grenadier, die waren in Russland gefangen. Und als sie kamen ins deutsche Quartier, sie ließen die Köpfe hangen. Da hörten sie beide die traurige Mär, dass Frankreich verloren gegangen. Geschlagen das tapfere Heer und der Kaiser gefangen. Da weinten zusammen die Grenadier wohl ob der kläglichen Kunde, der eine sprach, wie weh würd mir. Meine alte Wunde, der andere sprach, das Lied ist aus. Auch ich möchte mit dir sterben, doch hab ich weit.
Weib und Kind zu Haus, die ohne mich verderben. Was schert mich Weib, was schert mich Kind? Ich trage weit besser Verlangen, dass sie betten gehen, wenn sie hungrig sind. Mein Kaiser gefangen. Gewähr mir, Bruder, eine Bitt, wenn ich jetzt sterben werde, so nimm meine Leiche nach Frankreich mit, begrab mich in Frankreichs Erde, das Ehrenkreuz im roten Band. Sollst du aufs Herz mir legen, die Flinte gib mir in die Hand und gürt mir um den Decken, so will ich liegen und horchen still wie eine Schwellwache im Grabe, bis einst die kühle Kanonengebrüll und wie Herr der Rose getrabe. Dann reitet mein Kaiser wohl über mein Grab, wie Schwerter klirren und blitzen, wie Schwerter klirren und blitzen. Dann steig ich gewaffnet hervor aus dem Grab, den Kaiser zu schützen. Selbst der Tod, ob auch die
wie froh und frisch ein Sinn sich hält, zurück bleibt alles Bangen, die Brust mit neuer Mut strebt. Erwacht ein neu Verlangen.
Thank you.
Thank you.
Traum, dass der Rücken vernehmt.
organization, to the singers, the collaborative pianists, these wonderful people. Thank you, and all of you who attended. Thank you so much. It is my great pleasure to announce that second place this evening goes to Ian Olsen.